Guten Tag, alle. In today's lesson, we will learn a new topic, der Unfall. Der Unfall. Der Unfall means the accident. The accident. Der Unfall. Der Unfall. So we will take some examples. Some Sätze. Einigen Sätzen. Einigen Sätzen. Some sentences. Einigen Sätzen. Some sentences. So zum Beispiel: Eins, Frau Peffler ist mit dem Fahrrad Frau Peffler ist mit dem Fahrrad gestürzt. Ihr Knie ist verletzt. Ihr Knie ist verletzt. So it means a woman fell off her bicycle. Her knee is injured. Her knee got injured. So Frau Peffler ist mit dem Fahrrad gestürzt. Gestürzt means fell off. Gestürzt verb is stürzen. Und im Partizip 2 it converts gestürzt. Und im Infinitive it is stürzen. Und im Partizip 2 gestürzt. Frau Peffler ist mit dem Fahrrad gestürzt. Ihr Knie ist verletzt. Verletzt means injured. Verletzt. Nächster Satz. Die Ärztin macht einen Verband. Die Ärztin macht einen Verband means the doctor makes a bandage. Ärztin, a doctor in female, und im Verband means bandage. Verband. Die letzte Satz. Frau Peffler bekommt ein Rezept. Frau Peffler bekommt ein Rezept für eine Salbe. Frau Peffler bekommt ein Rezept für eine Salbe means a woman got a prescription for an ointment or for a treatment. Recept is prescription. Recept. Und Salbe means ointment oder treatment. Salbe. So there are some sentences. Frau Peffler ist mit dem Fahrrad gestürzt. Ihr Knie ist verletzt. Die Ärztin macht einen Verband. Frau Peffler bekommt ein Rezept für eine Salbe. So to make it more clear, we will
go further for a conversation between a woman and a doctor. When she got injured, she goes to a doctor. So there are some conversation between a doctor and a woman. So let's start. Conversation between a woman and a doctor. So there are we can say Dialogen oder Gespräch. Dialogen oder Gespräch. Dialogen oder Gespräch. So let's start with dialogues. Die Ärztin sagt, was ist denn passiert? Was ist denn passiert, Frau Pfeffler? Was ist denn passiert, Frau Pfeffler? Means what happened, Frau Pfeffler? So she said, ich hatte einen Unfall. Ich hatte einen Unfall. Ich hatte einen Unfall. I had an accident. Ich bin mit dem Fahrrad gestürzt. Ich bin mit dem Fahrrad gestürzt. I fell off my bicycle. Ich bin mit dem Fahrrad gestürzt. Und mein Knie tut weh. Mein Knee tut weh. It hurts my knee. It hurts my knee. So the doctor says, legen Sie sich mal dahin bitte. Legen Sie sich mal dahin bitte. Dahin bitte. Tut das weh. Tut das weh. Legen Sie sich mal dahin bitte. Tut das weh means it's almost over. Is it hurting? So die Frau sagt, ja, ein bisschen. Ja, ein bisschen means yes, a little bit. Ja, ein bisschen. So we will go next for the next sentence. Next, es ist gleich vorbei. Die Ärztin sagt, es ist gleich vorbei. It's almost over. Es ist gleich vorbei. Frau Pfeffler. Jetzt mache ich noch einen Verband. Jetzt mache ich noch einen Verband. Means now
I makes another bandage. Jetzt mache ich noch einen Verband. Und ich gebe Ihnen auch ein Rezept für eine Salbe. Ich gebe Ihnen auch ein Rezept für eine Salbe. I give you also prescription for a ointment. Ich gebe Ihnen auch ein Rezept für eine Salbe. So, die Frau sagt, wann muss ich den Verband wechseln, when I have to change my bandage. Wann muss ich den Verband wechseln? So the accent says, jeden Morgen, every morning, bewegen Sie das Bein und bewegen Sie das Bein in den nächsten Tag nur wenig. In den nächsten Tag nur wenig. Bewegen Sie das Bein in den nächsten Tag nur wenig. In the another day, you have to move your leg a little bit. Jeden Morgen bewegen Sie das Bein in den nächsten Tag nur wenig. So, die Frau sagt, muss ich noch einmal zur Kontrolle kommen? Muss ich noch einmal zur Kontrolle kommen? Muss ich noch einmal zur Kontrolle kommen? Do I have to come back for another checkup? Do I have to come back for another checkup? Muss ich noch einmal zur Kontrolle kommen? So die Ärztin sagt, nein, ich denke nicht. Nein, ich denke nicht. No, I don't think so. Nein, ich denke nicht, aber bei Problemen kommen sie gleich. Aber bei Problemen kommen sie gleich. But if you have any kind of problem, you can come back. Aber bei Problemen kommen sie gleich. Auf Wiedersehen. Goodbye. Und gute Besserung means get well soon. Gute Besserung.
Die Frau sagt, vielen Dank, thank you very much, auf Wiedersehen. Vielen Dank, auf Wiedersehen. Vielen Dank, auf Wiedersehen. So these are the conversation between a woman and a doctor. We can say Dialogen or a Gespräch. Now we learn the modal verb sollen and their sentences to make it more clear. The modal verb sollen. Modal verb sollen and ihren personal pronomen. So Personalpronomen sind ich, du, er, es, wir, ihr, sie in Singularform und sie in Pluralform. So the verb sollen. So ich soll, du sollst, er es soll, wir sollen, ihr sollt, sie in Singularform sollen und sie in Pluralform sind gleich, is same, sollen. So ich soll, du sollst, er es soll, wir sollen, ihr sollt, sie in Singularform sollen und same in Pluralform sie sollen. So we make some sentences with this verb sollen, means should. Means should, we can say it's a compulsion. Compulsion. So einige Sätze sind mit sollen. Die Ärztin sagt, zum Beispiel, the doctor said, wechseln Sie jeden Morgen den Verband. Jeden Morgen den Verband. Change your bandage every evening. So mit sollen, how we can make a sentence? Frau, zum Beispiel, Frau Pfeffler erzählt. Frau Pfeffler describes, means erzählt. Frau Pfeffler erzählt. Frau Pfeffler erzählt, ich soll jeden Morgen den Verband wechseln. Ich soll jeden Morgen den Verband wechseln, means I have to order, I should change my bandage every morning. Ich soll jeden Morgen den Verband wechseln. Now we can take some more sentences. Zum Beispiel, mit Modalverb sollen. So, Frau
Pfeffler berichtet ihrem Mann. Frau Pfeffler berichtet ihrem Mann. Frau Pfeffler berichtet ihrem Mann means Frau Pfeffler erzählt, oder we can say erzählt means described or berichtet, describes her husband. Was hat die Ärztin wirklich gesagt? Was hat die Ärztin wirklich gesagt? Was hat die Ärztin wirklich gesagt? What did the doctor really say? So zum Beispiel, she said, ich soll jeden Morgen den Verband wechseln. Again, the same sentence, ich soll jeden Morgen den Verband wechseln. Ich soll jeden Morgen den Verband wechseln. Und die nächste Satz. Ich soll das Bein nur wenig bewegen. I have to move my leg a little bit. Ich soll das Bein nur wenig bewegen. Nur wenig bewegen. Die letzte. Ich soll bei Problemen gleich kommen. When I have got any problem, then I have to go to a doctor again. Ich soll bei Problemen gleich kommen. Ich soll bei Problemen gleich kommen. So again, ich soll jeden Morgen den Verband wechseln mit Verb soll. Ich soll jeden Morgen den Verband wechseln. Ich soll das Bein nur wenig bewegen. Ich soll das Bein nur wenig bewegen. Und die letzte ist, ich soll bei Problemen gleich kommen. Ich soll bei Problemen gleich kommen. So now we will take some more sentences to make more clear the modal verb sollen. So, zum Beispiel das Mittagessen kochen. Das Mittagessen kochen. We will make a sentence with this expression with verb sollen. So, zum Beispiel, ich soll das Mittagessen kochen. I have to make a lunch. Oder I have to cook a lunch. Ich soll das Mittagessen kochen. Ich soll die Mittagessen kochen. Next. Ich soll Brot kaufen. Ich soll Brot kaufen. I should purchase a bread. Next,
Du sollst, zum Beispiel, du sollst die Kinder abholen. You should pick up the children. Du sollst, with du, the verb becomes sollst, sollen, sollst, du sollst. Du sollst die Kinder, du sollst die Kinder abholen. Du sollst die Kinder abholen. Und sie sollen Mutter anrufen. Sie sollen, she should call the mother. Sie sollen die Mutter anrufen. She should call the mother. Sie sollen die Mutter anrufen. Next. Ihr sollt das Auto waschen. Mit ihr sollt das Auto waschen. Mit ihr it becomes sollt. You should wash the car. Ihr sollt das Auto waschen. Ihr sollt das Auto waschen. Und next, zum Beispiel, du solltest nicht so viel Eis essen. Du solltest nicht so viel Eis essen. Du solltest nicht so viel Eis essen. You should not eat too much ice cream. Next, du solltest jeden Morgen früh aufstehen. Du solltest jeden Morgen früh aufstehen. You should wake up every morning early. Du solltest jeden Morgen früh aufstehen. So these are some examples of the modal verb sollen. In this lesson we had learned the modal verb sollen. In my next lesson we will learn the modal verb müssen. So that's it for today's lesson. Danke schön.